erleben sie romantisches Sommertheater voller großer Gefühle. Du bist der Einzige, mit dem ich wirklich reden kann. Stimmt's, Bofala? Voll bitterer Niederlagen bei der Konkurrenz. Zu blöd zum Regieren. Scheiße, hätte ich doch bloß einmal die Klappe gehalten. Und voll ganz entspannter Urlaubsgedanken. Soll ich sie absägen? Erleben Sie die bezaubernde Merkel als Angela, die junge Kanzlerin. Das einfühlsame Porträt einer Regentin, die schon als Kind, aufgewachsen im Schatten der Mauer, stets nur einen Traum hatte. Die Kanzlerkrone der BRD und ich darunter? Herrlich! Doch der Weg war von scheinbar unüberwindlichen Hindernissen gesäumt. Blöd war ja schon mal, dass ich gar nicht in dieser BRD aufgewachsen war, sondern in der DDR. Trotzdem, Jahrzehnte später, die Krone schien zum Greifen nah da. Nix da, du alte Ostrotschen! Ich werd Kanzler, verstehst? Und du hilfst mir dabei. Aber mit Mut und Geschick setzt sich die junge Kanzlerin am Ende doch noch durch und muss hautnah die bleierne Einsamkeit im Kanzleramt durchleiden. Nur wenige echte Freuden bleiben ihr noch. 16 Stunden Wagner, tolles Vergnügen. Und ein weiterer Schatten verdunkelt die Regentschaft von Angela, der jungen Kanzlerin. Wird sie auch künftig mit ihrem treuen Partner regieren können? Angela, geliebte Kanzlerin, ach scheiße, ich verzehre mich nach dir. Ich brauch doch den Job. Angela, Manu. Ich möchte dein Vizekanzler sein, für immer. Gibt es eine Chance für diese große Liebe auf dem Kanzlerthron? Oder macht das Volk am Ende ein Kreuz durch die Rechnung? Und Angela muss die Zwangsehe mit einem ungeliebten Partner eingehen? Na ja, auch egal. Immerhin bleibe ich auf jeden Fall Angela, die junge Kanzlerin. Und es gibt einen, der mich immer versteht. Bofala. Genau.